Thank you for joining us today. My name is Ken Hovind. Es ist schön, dass ihr heute Morgen hier seid. Mein Name ist Ken Hovind. I was a high school science teacher for 15 years. Ich war 15 Jahre lang in der Highschool als Lehrer der Wissenschaften. And now I'm an evangelist speaking on creation, evolution, and Und dinosaurs. ich bin jetzt ein Evangelist und halte Seminare über Evolution, Dinosaurier und Schöpfung. This is going to be session number 7 Und das hier ist die Lektion Nummer 7. about lies in the textbooks. Es geht um die Lügen in den Schulbüchern. One of my hobbies for many years has been collecting public school textbooks. Und eines meiner Hobbys seit vielen Jahren ist das Sammeln von Schulbüchern der öffentlichen Schulen. Now, I have hundreds of them Ich habe hunderte von ihnen from many different countries, aus vielen verschiedenen Ländern many different grades, und aus verschiedenen Klassen. and there is much good science in the textbook. Und es gibt sehr viele gute Wissenschaft in diesen Schulbüchern. I am not against science. Und ich bin nicht gegen Wissenschaft. I like science. Ich mag Wissenschaft, I am concerned there are some lies mixed in our science textbooks. aber ich mache mir Sorgen darüber, dass ein paar Lügen in diesen Schulbüchern mit Wahrheit vermischt wurden. And that is what I'm concerned about. So, und darum kümmere ich mich. In the first part of my seminar series, we talk about how students are being lied to about the Big Bang, they're being lied to about the age of the Earth, they're being lied to about the cavemen, and being lied to about the dinosaurs. In den ersten 3 Videos meiner Serie zeige ich, wo Schüler belogen werden. Und zwar in Bezug auf den Urknall, das Alter der Erde, den Steinzeitmenschen und die Dinosaurier. In this video, we're going to talk about how students are being lied to, 25 more lies in the textbooks. Und in diesem Seminar werde ich jetzt zeigen, wie unsere Schüler und Studenten mit weiteren 25 Lügen konfrontiert werden. I'm not trying to get evolution out of the schools. Ich versuche nicht, die Evolution aus der Schule rauszukriegen. I'm not trying to get creation into the schools. Ich versuche auch nicht, die Schöpfungslehre in die Schulen hineinzubringen. I just want the lies out of the books. Ich möchte nur, dass die Lügen aus den Schulbüchern verschwinden. I'm not against teachers. Ich habe nichts gegen Lehrer. My mother retired from teaching public school. Meine Mutter ist jetzt in Rente und war früher Lehrerin in einer öffentlichen Schule. My brother is in his 34th year teaching public school right now. Und mein Bruder lehrt jetzt seit 34 Jahren in einer öffentlichen Schule. I taught school 15 years. Und ich war in der Schule 15 Jahre als Lehrer. There are many good teachers in the system. Und es gibt in diesem System viele gute Lehrer. I'm just concerned about the lies. Ich kümmere mich um die Lügen. Is there anyone here who thinks teachers or textbooks should be allowed to deliberately lie to students for any reason? Gibt es jemanden hier, der denkt, dass Lehrer oder Schulbücher Lügen verbreiten sollten aus irgendeinem Grund? Gibt es jemanden hier? Okay. Many states in America have laws that require textbooks to be accurate. Es gibt sehr viele Gesetze in den USA, die verlangen, dass Schulbücher richtig sind, richtige Dinge berichten. I don't know if you have a law in Germany like this, but it is common sense. The textbooks should be accurate. Ich weiß nicht, ob es so ein Gesetz in Deutschland gibt, aber es wäre ein gesunder Menschenverstand, sowas zu verlangen. We should not deliberately be lying to students. Wir sollten unsere Schüler nicht absichtlich belügen. Textbooks in the United States just 100 years ago taught the students that God created the heavens and the earth. Vor 100 Jahren lehrten die Schulbücher in Amerika den Schülern, dass Gott die Himmel und die Erde in 6 Tagen geschaffen hat. They taught that prayer is a duty. Und es wurde gelehrt, dass das Gebet eine Pflicht ist. They taught the students that God governs the world in infinite wisdom. Und die Schulbücher lehrten die Schüler, dass Gott die Welt mit unendlicher Weisheit regiert. Today they teach the students that evolution is fact, not theory. Und heute wird gelehrt, dass Evolution eine Tatsache ist und keine Theorie. Something has changed in the last 100 years. In den letzten 100 Jahren hat sich etwas verändert. If someone thinks evolution is a fact, that is okay with me. Wenn jemand denkt, Evolution ist eine Tatsache, dann ist das für mich in Ordnung. And if they want to teach evolution to other people, I can understand. Und wenn er das jemand anderem beibringen will, kann ich das verstehen. But I don't understand why they would lie to support their theory. Aber ich kann nicht verstehen, warum sie lügen, um ihre Theorie zu unterstützen. Evolution is a dying religion, surviving only on tax dollars. Evolution ist eine sterbende Religion, welche nur durch unsere Steuergelder am Leben erhalten wird. Is there anyone here who thinks teachers or textbooks should be allowed to use false information to get students to believe a theory? Ist hier jemand, der denkt, dass falsche Informationen richtig sind, nur um die Schüler dazu zu bringen, ihren Theorien zu glauben? No one? Okay. Jemand? Is there anyone here that thinks teachers that deliberately lie should be fired? Ist hier jemand anwesend, der denkt, dass ein Lehrer, welcher vorsätzlich lügt, gefeuert werden sollte? Ja. Okay.
Good. Is there anyone here who thinks textbooks with lies should be banned or the lies torn out of the book? Gibt es hier jemand, welcher der Meinung ist, Schulbücher voller Lügen müssen verschwinden oder die Lügen darin sollten verschwinden? Okay, good. Amen. It has always amazed me as I study science how two people can look at the same thing and get opposite ideas of what they're seeing. Es hat mich immer verwundert in der Wissenschaft, wie Leute eine Tatsache anschauen können, aber verschiedene Meinungen darüber haben können. Two people can look at Grand Canyon. Zwei Leute können den Grand Canyon anschauen. They are both looking at the same canyon. Sie schauen beide auf denselben Canyon. One of them believes in evolution, Einer glaubt an Evolution and he says, wow, look what the Colorado River did for millions and millions of years. und der eine sagt dann, wow, schau mal, was der Colorado hier in Millionen von Jahren angerichtet hat. The creationist looks at the canyon Und der Schöpfungsgläubige schaut den Canyon an and says, wow, look what the flood did in about 30 minutes. und guckt mal, was die Flut gemacht hat in ungefähr 30 Minuten. The textbooks say, over millions of years, the Colorado River carved the Grand Canyon from solid rock. Im Lauf von Jahrmillionen formte der Colorado den Grand Canyon in den massiven Felsen hinein, sagen die Schulbücher. Is this true? Ist das wahr? It's a fact Grand Canyon exists. Es ist eine Tatsache, der Grand Canyon existiert. There are two interpretations of how it got there. Aber es gibt zwei Interpretationen, wie er entstand. The evolutionist will say the canyon formed slowly by a little bit of water and lots of time. Der Evolutionist sagt, der Canyon hat sich geformt langsam durch wenig Wasser, innerhalb langer Zeit. The creationist says, oh no, it formed quickly by lots of water and a little bit of time. Und der Kreationist sagt, der Canyon wurde schnell gebildet durch viel Wasser innerhalb kurzer Zeit. The people who believe in evolution are always trying to erase the line between their interpretation and the fact. Und die Evolutionisten versuchen immer wieder, diese Linie zu entfernen, damit die Schüler denken, ihre Erklärung sei ein Teil der Tatsachen. They include their interpretation as part of the fact. Und sie versuchen, ihre Interpretation als Tatsache auszugeben. You must be aware this is not correct. Aber du musst aufpassen, das ist nicht richtig. This author says the Colorado River has cut through layer upon layer of rock over millions of years. Und dieses Schulbuch sagt, der Colorado hat innerhalb Jahrmillionen Schicht um Schicht aus dem Felsen herausgeschnitten. I was in a debate with an atheist one time. Ich hatte einmal eine öffentliche Diskussion mit einem Atheisten. He said, Hovind, you are so stupid. Hey, Herr Hovind, du bist so dumm. Don't you know it took millions of years to make the Grand Canyon? Weißt du nicht, dass es Millionen von Jahren gebraucht hat, um den Canyon zu formen? I said, sir, I taught earth science for 15 years. Und ich sagte, mein Herr, ich habe 15 Jahre lang Wissenschaften unterrichtet. I have studied the Grand Canyon quite a bit. Und ich habe den Grand Canyon ein bisschen studiert. I was at the bottom of Grand Canyon 4 weeks ago. Ich war vor 4 Wochen am Grund des Grand Canyon. If you built a dam across Grand Canyon, a large lake would fill in behind it. Wenn du jetzt einen Staudamm bauen würdest im Grand Canyon, dann würde sich ein sehr großer See ansammeln. Some of the water from Wyoming drains through the Grand Canyon. Und einiges vom Wasser aus Wyoming fließt durch den Grand Canyon hindurch. There's a large drainage area behind this canyon. Es gibt hier ein sehr großes Einzugsgebiet hinter dem Canyon. This is a picture of Grand Canyon from a satellite. Und hier ist ein Satellitenfoto vom Grand Canyon. The river comes in on the right and goes across this way and comes out over here. Okay, rechts kommt der Fluss hinein und geht dann einfach durch den Canyon nach links durch. Between these two red lines is higher elevation. This is called the snow line. Und zwischen diesen beiden Linien gibt es eine Erhöhung, das wird die Snow line, elevation, high elevation. okay, die Schneelinie oder Schneegrenze, als Schneegrenze bezeichnet. The river enters the canyon 850 meters above sea level. Der Fluss tritt auf Meereshöhe 850 Meter in den Grand Canyon ein. The top of this ridge that it cuts across is 2100 to 2600 meters above sea level. Aber die obere Kante vom Grand Canyon ist 2100 bis 2600 Meter über dem Meer. The river flows 460 kilometers through this canyon. Der Fluss legt ungefähr eine Strecke von 460 Kilometern zurück. So the top of the canyon is much higher than where the river enters the canyon. So die Spitze des Grand Canyon ist viel höher wie die Höhe der Quelle. I said, Professor, there are some things you should consider about this canyon. Und ich sagte, lieber Herr Professor, Sie sollten ein paar Dinge betrachten. I said, did you know the top of the canyon is higher than the bottom?
Wussten Sie, dass die Spitze des Grand Canyons höher ist wie der Grund? He said, yes. Ja. I said, did you know the river only runs through the bottom? Und wussten Sie, dass der Fluss nur durch den Grund fließt? He said, yes. Er sagt ja. I said, did you know the top is 1,300 meters, the top of the canyon is 1,300 meters higher than where the river enters the canyon? Und wussten Sie, dass die Spitze des Canyons 1300 Meter höher ist wie der Eintritt des Flusses? I said, did you know that rivers do not flow uphill? Wussten Sie, dass Flüsse nicht bergauf fließen? I said, did you know there is no delta? Und haben Sie gesehen, es gibt kein Delta? Nobody knows where the mud is that washed out of Grand Canyon. Und niemand weiß, wo der Dreck ist, der aus dem Grand Canyon herausgewaschen wurde. The water was going through so fast, the mud is probably in the Pacific Ocean. Das Wasser floss wahrscheinlich so schnell hindurch, dass der ganze Schlamm im Ozean ist. That river did not make that canyon. Dieser Fluss hat den Canyon nicht gemacht. Grand Canyon is a washed out spillway. Und dieser Canyon, das ist einfach ein ausgewaschenes Becken. There used to be two large lakes behind Grand Canyon. Und es gibt zwei Seen hinter dem Grand Canyon, The lakes are gone. aber diese Seen sind weg. The place where they flowed through is still there. Aber der Weg, den diese Seen genommen haben, der ist immer noch vorhanden. Anyone that has ever built a dam to hold water will understand. Und jeder, der schon mal einen Damm gebaut hat, der weiß das. Once the water gets too deep and goes over the top of the dam, Irgendwann, wenn das Wasser zu hoch wird und über den Damm schwappt, it will wash out a crack in a few seconds. dann wird es eine Lücke in den Damm herein oder herauswaschen in ein paar Sekunden. Almost all rivers come together at angles less than 90 degrees. Und alle Flüsse kommen zusammen mit einem Winkel kleiner als 90 Grad. If you look at Grand Canyon, the rivers on the left side come together at less than 90 degrees. Und wenn du den Canyon anguckst, die Flüsse links davon, kommen alle zusammen mit einem Winkel kleiner als 90 Grad. The rivers on the right side go backwards to hit the main channel. Und die Flüsse auf der rechten Seite fließen alle rückwärts in den Kanal hinein. This is an indication of a lake that is draining and the water runs off the dam, hits the channel, turns around and comes back out. Und das ist ein Hinweis für einen See, der abläuft. This river did not make this canyon. Dieser Fluss hat diesen Canyon nicht geschaffen. This is one of the lies in the textbooks. Das ist eine dieser Lügen in den Schulbüchern. It is not possible for the river to flow uphill to